Hallo zusammen, herzlich willkommen zum Kanton Aargau. Das ist der Kanton, der das letzte Mal am meisten vorgeschlagen ist worden, und darum machen wir das jetzt auch. Welcher Kanton als Nächstes kommt, schreibt es mir unten in die Kommentare. Wir gehen direkt rein in den Hasen. Ich habe nur 2 Minuten Zeit, für den Ort zu raten. Das wird eine krasse Sache. Also, wir sind hier irgendwo an einem See. Wo hat der Kanton Aargau einen See? Wie los? Scheiße, bin lost. Hier, Seehotel, Hotel Hallwil. Das ist doch gerade Hotel Hallwil. Am Hallwiler See, das gibt's doch, oder so etwas? Hallwiler See? Jugendherberge. Strandbad. Hotel Hallwil. Aber welches Dorf ist das? Welches Dorf könnte das sein? Was ist das gewesen? Youth Hostelling International. Jugendherberge, das haben wir doch da gerade gesehen. Bootswerft. Warte mal. Wir sind hier? Wir sind hier? Hier ist das Hotel. Hier ist die Bootswerft. Oh mein Gott. Wir sind genau hier. Warte, jetzt muss ich ein bisschen herausfinden, genau, wo wir sind. Hier ist das Haus. Jugendherberge, Seehotel. Wir sind hier. Ha, genau hier. Okay. 2 Meter daneben. 2 Meter daneben. Clap, clap, clap. Das ist wirklich nicht schlecht. Unter 2 Minuten Aargau. Ich bin um. Ich kenne das Ganze. Bewölktes Wetter, wie wir in der Schweiz gefühlt die ganze Zeit kennen. Wo schnell Tankstelle. Garage Küng AG. Transitcenter. Garage Küng AG. Und hier vor sieht es mir aus nach Eingang Dorf. Was ist hier? Ah. Gebensdorf. Gebensdorf. Ortsplan Gebensdorf. Gebensdorf. Da habe ich keine Ahnung. Wo könnte das sein? Da bin ich lost. Gebensdorf, weiß nicht, wo das könnte sein. Irgendwo bei Badeumgebung. Links oben. Gebensdorf, Gebensdorf, Gebensdorf. Ich habe noch 25 Sekunden Zeit. Ich habe es gefunden, Gebensdorf. Autohaus Küng. Ist das Küng gewesen? Ist das Küng gewesen da unten? Nein, noch 10 Sekunden. Garage Küng. Autohaus Küng. Wie sie hier. Ich tu mal hier. Ah, nein. Hier. 408 Meter daneben. Ich habe 50. Ah, shit. Das war nicht so gut gewesen, aber okay. Okay. Oh. Aber es ist schon schwer. Ich kenne nämlich nichts im Kanton Aargau. Das ist nur von mir ein Durchgangskanton. Nichts gegen Aargau, aber es ist ein Durchgangskanton. Safenwil. Zentrum Safenwil. Zentrum Safenwil. Normalerweise ist das so gerade. Aber hier ist ein Bahnhof. Wichtig. Oh, Bahnhof. Safenwil, ja. Safenwil, Safenwil. Bahnhof Safenwil. Chat, hat ihr Ahnung? Grenze Aargau, Solothurn. Grenze Aargau, Solothurn. Safenwil, danke. Kuss. Safenwil. Zugverbindung ist wo? Hier ist Zug, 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 Zug. Zug, hier ist nicht. Wo ein Bahnhof, Bahnhof, Alter. Hier ist Bahnhof. Hier ist Bahnhof, okay. Hier ist Emil Frey Classics. Emil Frey. Das ist kein Autohändler hier. Uff, nicht gut, nicht gut. Was sind denn wir? Wir sind hier am Ort nebendran, hier im Dammweg. Noch 24 Sekunden habe ich Zeit. Ich würde sagen mal provisorisch, dass wir hier sind. Bin mir aber überhaupt nicht sicher. Ja. Oder hier. Ja, ist egal. Ich glaube, wir sind hier. Aber ich bin mir nicht ganz sicher. Ich muss nochmal davor. Ja, nee, ich kann nicht. Ja, nee, geht nicht, geht nicht, geht nicht. Okay, wir sind hier. Okay, ich hoffe, wir sind hier. Ah, okay. 100 Meter daneben. 2 Minuten ist schwer, aber 106 Meter daneben ist nicht schlecht, ist nicht schlecht, ist nicht schlecht. Oha, McDonald's. 'Cause we're all guests. Aha. Go Pronto. Meistens ist das Go Pronto ein bisschen außerhalb vom Dorf. Klosmatte, Klosmatte. Klosmatte. Links ist wieder mal die Zugverbindung. Klosmatte. Aber welches Dorf ist das? Oder wo sind wir da? Keine Ahnung. Das ist Aarburg, gerade neben Olten. Aarburg! Bist du sicher? Aarburg. Der Chat hilft mir da wirklich fett. Ich muss mal ohne Chat machen. Aarburg, gerade neben Olten. Wo ist Olten? Olten, Aarburg, Aarburg. Oha, da hat ja hure viel Zeugs. Kebab House, U Coffee, McDonald's. Coop Pronto brauche ich eigentlich. Coop Pronto. Zofingen sind wir da schon. Aarburg, Aarburg. Hä? Okay, ich habe noch 13 Sekunden, ich habe keine Ahnung, wo wir sind. Ich habe keine Ahnung, wo wir sind. Ah doch, die Zugverbindung ist gerade nebendran. Stimmt. Stimmt. 12 Sekunden. Finden jetzt irgendwo hier. Coop Pronto Aarburg. Und hier, oh, wir sind hier. 5 Sekunden. 5 Sekunden, wir sind hier. Ja doch, wir sind hier, passt. 2 Meter daneben. Clap in den Chat. Aber danke vielmals für die Hilfe. Ich hätte das niemals herausgefunden, noch nicht. Letzte, last one. Das finde ich niemals raus, was das kleine Strässchen. Da, hier unter der Brücke, da ist schon das eine oder andere Mal Getrocknete Bananen. Vertickt worden. Ja, aber unmöglich. Wie soll ich da herausfinden, in welchem Dorf wo wir sind? Ich muss in die andere Richtung gehen. Ich muss jetzt gerade in die andere Richtung gehen, weil das bringt mir gar nichts. Die andere Richtung, komm. Andere Richtung bringt mehr. Das ist der Ärgerer ja, ich glaube auch. Hä? Wo könnte das sein? Wo könnte das sein? Hier? Okay, jetzt sind wir da mal wenigstens. Ja, Spedition, okay. Okay, wir sind so immer noch. Hier schon etwas. Quellmatten.ch, das ist wahrscheinlich. Hier schon noch ein Schildli. Nein, Einfahrt LKW. Ah! Oberentfelden, Sursee, Oberentfelden. Wie sind wir Oberentfelden? Irgendwo dort in der Nähe. Werthof, Gemeinde Unterentfelden. Unterentfelden. Oh, aber ich jetzt noch 35 Sekunden, finde ich nie. Chat hat Ahnung, Unterentfelden. Unter, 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 unter. Unterentfelden. Unterentfelden. Unter, unter, unter. Scheiße. Unter Aargau, unter Aarau. Okay, wo ist es? Wo ist es? Ah, Unterentfelden. Hier. Noch 4 Sekunden, wie sie. Hier. Hier. 340 Meter daneben! Nicht schlecht, nicht schlecht, nicht schlecht. Ja, der da, weil ich dachte, das sei nur so ein kleines Bächli. Aber es war der da hier gewesen. Ja, das haben wir gesehen. Aber du Das haben wir gesehen, ja, aber ja, 4 Sekunden ist halt wirklich eine knappe Kiste, oder? Ist wirklich knapp. Aargau, nicht schlecht gewesen. Sehr, sehr geil. Eben, wie gesagt, schreibt mir unten in den Kommentaren, welcher Kanton als nächstes soll kommen. Und dann würde ich sagen, lasst ein Like da, lasst ein Abo da. Kuss, Kuss, Kuss.